Chorus haben wir geschrieben: „Überwunden hat das Lamm, im Blut liegt der Sieg. Die gleiche Kraft wirkt mehr und mehr in mir.“ Und genau das passiert, wenn wir das Abendmahl nehmen, wenn wir sein Leib brechen, also wo gebrochen ist für uns ist worden, und das Brot essen und daran gedenken, was er für uns hat gemacht hat, wenn wir sein Blut nehmen, sein teuer Wein trinken und dass sich das mehr und mehr darf manifestieren, dass er den Weg frei hat gemacht, dass uns alle Vollmacht gegeben ist worden. Und darum haben wir wieder einen Song geschrieben, hey, das auch so, ja, in einem singenden Gebet, das mehr und mehr sich darf manifestieren und einfach darf, ja, Raum nehmen in unserem Leben. Der ewige Bund, den er geschlossen hat mit uns. Wir kämpfen nicht gegen Fleisch und Blut und darum ist es so wichtig, ja, das Geschenk vom Abendmahl mehr und mehr zu verinnerlichen, das Geschenk, ja, entgegenzunehmen und das anzuwenden, dass wir irgendwann noch können sagen: „Ja, Tod, wo ist die Stachel, Tod, wo ist die Sieg“, so wie wir es in Bridge singen, dass wir mehr und mehr einfach unsere Autorität, die uns gegeben ist worden in Jesus Christus, ja, dürfen bewusst sein und nicht müssen Angst haben oder nicht irgendwie Opfer sein, ja, von Situationen oder von Geschehnissen, sondern wirklich, ja, als Kind von Gott dürfen herstehen und das dürfen feiern und so, wie er uns Autorität hat gegeben, die er den Menschen hat geschaffen hat. Ja, das dürfen leben.